Yeah. Ja, ich bin jetzt hier gerade beim Güstalberg. Wir haben letztes Mal mit dem Studio aufgehört und jetzt gehen wir schauen, wie das so wird. Ich muss jetzt noch den Refug abholen auf Flamatt, aber der Cape kann sich nicht mal mehr ein Auto leisten. Jetzt muss ich halt gehen mit meinem Ferrari. Sag mir, was ist es, wo mich abhaltet wie Visions, wo mich abschaltet wie Windows? Wenn das Leben nur noch in eine Richtung läuft, bin ich hinter. Wie heisst der Laden? Parat. Dosenbach. Wir haben uns jetzt noch ein bisschen gestärkt, etwas zum Mittag gegessen. Jetzt geht wieder auf den Berg. Hier in Flamatt, Flamatt City. Und gehen dann in mein Studio und machen dort weiter, wo wir letztes Mal aufgehört haben. Weißt du, wenn du dann dort hockst, im Sweet Spot oder drehst, so hinterher schaust, müssen beide im genau gleichen Winkel zum Möbel sein. Du versuchst es, aber ohne zu hören, irgendwie einander zu verstehen. Das passt. Sicherheitsmassnahmen sind getroffen. Wie viel kostet dein Outfit? Mein Outfit. Gesponsert bei meinem Arbeitgeber. Ja, ich muss mich jetzt leider trennen von meinem geliebten Johnny Cash Poster. Das wird natürlich dann sicher ersetzt durch ein hochwertigeres Poster aus Metall irgendwann. Aber Aus Metall. es war mir eine Ehre gewesen, Johnny. Tut mir leid, hä? Take care. Oh Gott, wer hat das dran geklebt? Weiss und Liebe, weiss, das ist unser Auto. Scheiße. Noch ein bisschen chillen. Noch ein bisschen zum Verabschieden, noch ein bisschen Johnny Cash. Sehr viel Fantasie. Seht ihr hier im Ecke ein Bassinstrument? Hier ist der neue Mac-PC drauf. Seht ihr, dass es abgetrennt ist? Hier seht ihr eine Gitarre. Das hier ist der neue Beatmaker. Gib ihm mal eine Soundprobe. Wir machen Beats, geile Beats machen wir. Aha! Ich lass mir noch nicht tun. Gell? Aha! Wir leben unsere Träume, leben unsere Träume, auch wenn niemand versteht, es ist Linie auf Eis. Komm, wir leben unsere Träume, leben unsere Träume. Es ist Linie auf Eis. Wir leben unsere Träume, wir leben unsere Träume, auch wenn niemand versteht, es ist Linie auf Eis. Komm, wir leben unsere Träume, leben unsere Träume. Es ist Linie auf Eis. Sag mir, Yo! Wir sind schon fast fertig jetzt. Oder sind praktisch fertig. Es fehlen jetzt noch die Details. Wenn man reinkommt, ist jetzt da die Wand. Und dann muss man hier links nebendurch, hat es diverse Schubladen noch zum Auftun. Sachen verstauen. Dann kommt man hier durch. Hier Studio. Sofa-Ecke. Hier noch Vinyl und Mischpult für live zu üben und so. Muss ich dann noch alles anschließen. Und ja. Was sagst du? Müde. Müde? Nein. Wirklich nice. Jetzt kann ich aufhören mit Musik. Seh der Weg, doch bin irgendwie gleich verwirrt. Jetzt hast du das Kratzen, stimmt. Ja, der war nicht schlecht gewesen, glaub Jetzt machst du Soll ich nicht Hab noch so viel Zeit vor mir! Na gut, oder nein. Warte, schon keine, ich muss glaub, kurz ein paar Singübungen machen. Mach nochmal, ja. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Ba, ba, ba. Du droppst ab Surf, ich seh das. Sorgen verschicken geht so einfach wie Post abladen. Bist verloren im Jetzt, dein Fokus ist irgendwie doch aber da neben dir. Und es wird dir bewusst, dass du bist auf wer du dich doch kannst verlassen. Egal welche Blockade gerade es ist. Am Wirken ist, wegen dem siehst nicht gut, du auch nicht, wo die Türen ist. So verliert man Nerven und am Ende auch der Überblick. Doch wir wissen beide, es ist Zeit für ein bisschen Übersicht. Ich brauche gerade ein bisschen, oder sagen wir, ich brauche gerade ein bisschen Zeit für mich. Nein, ich brauche noch ein bisschen. Eben, was Du hast weniger ein... Weißt du, ein bisschen drunter. Weißt du, wegen dem Anfang meine ich. Also ich brauche, am Anfang ist, ich brauche noch ein bisschen Zeit für mich. Ja, das stimmt. Also ich brauche gerade ein bisschen Zeit. Ich brauche noch ein bisschen Zeit für mich, fertig weg. Sind sich runter. Ja. Aber weißt du, ich meine, muss ich das E sagen? Sag ich, ich brauche noch ein bisschen Zeit für mich. Du noch brauchen. Weil das I ist nicht so wegen dem Einsetzen. Dann ist so, Ja, dann so. Ja, das ist im Fall beim Rappen das Gleiche. Immer auch mit E per Anfang und so ist verdammt scheisse. Aufnehmen, Das ist natürlich aufnehmen, dann, ja. aufnehmen. Oh, es läuft immer noch. Kannst du mir mal da die Kamera gleich etwas erzählen? Seit 10 Minuten ist es am Laufen. Ich kann dort einfach ganz für uns wieder schneiden und wieder Weißt, es wird alles einwandfrei funktionieren, aber unser Hobby-Tontechniker hier hinter der Kamera ist einfach, hat seine Hausaufgaben wieder nicht gemacht. Ja, sorry. Findest du es lustig? Nein. Findest du es lustig? Gott, da wie sie. Aber die Verhofen haben geschrieben, dass ich bestanden habe. Ich rede nicht mit dir. Du. Schneid das Sie wollen Gott mich raus, weil ich will nicht so etwas Böses sagen, sonst komme ich in die Hölle. Schau, hier ist das Mikrofon draussen. Warum ist das draussen? Kannst du mir das mal erklären? Platzmann. Nein, er braucht jetzt da hier die Buch aus Toi Toi Klo. Aus Toi Toi Klo. Früher in der Schule gsi noch so ohne Lohn. Lieber cool gsi und nicht hobbylos. Sag, wie fühlst du dich, wenn du traurig in der Wohnung hockst und dir überlegst, was du hast. Ein Chaos in deinem Kopf, ist kein Bei dir eh nicht, du hast den Schlaganfall. In meinem Kopf wird es gleich nicht los. Ja, Epi. Irgendwo, keine blauen Häkchen, nein, Antwort. Jetzt so 100. Nicht immer erreichbar. Sag mir nicht immer erreichbar. Hier geht es einfach um ein Produkt, das am Schluss gut muss tönen. Und ich muss ja niemandem live beweisen, dass ich gerade so einen Part im Stück aus dem Kannst Pod du kann weggelassen. Du kannst ja gar nicht live. Nein, kann nicht. Pod gar nicht, Scheissdreck. Ich bin gerne am Mischen, Mann. Ja. Life is life. Doch bin irgendwie gleich verwirrt. Hab noch so viel Zeit vor mir. Doch